Dann dad ich sagen, schauen mer nommal hinauf. Und beschäftigen mer uns einmal e bissel mit denen. Vielleicht kriegen mer wenigstens einen mal kaputt, dass die e bissel weniger werden. Weil wir brauchen ja auch mehr Erfahrungspunkte. Und da müssen wir halt einfach mal was riskieren. Ach, der eine. Ach, da is der Ding schon da. Der nimmt jetzt Das war's für dich, Penner. die ganze Arbeit ab. Gold, das ist schon mal meins. Deine Waffe nehme ich mal lieber mit. Wo ist das Schwein? Wer? Der Hauptmann? Der ist hier. Dann geh mir aus dem Weg. Der nimmt uns die ganze Arbeit ab. Und wir werden nicht besser. Wo ist er denn jetzt? Er war hier. Na dann geh und such ihn. Sumpfkraut. Was haben wir sonst noch? Vom Schlösserknacken verstehe ich nichts. Silberkelch. Oben wird er wahrscheinlich nicht sein, am Turm. Halt. Da war doch was. Da drin wird er wahrscheinlich nicht sein. Weil da die Minecrawler sind. Gold, das ist immer gut. Da hinten funkelt was. Spruchrolle. Vom Schlösserknacken verstehe ich nichts. Das müssen wir uns jetzt einmal beibringen, dass wir die Kisten alle knacken können. Aha, da haben wir noch einen. Was haben wir denn an Spruchrollen? Feuerpfeil. Das hört sich gut an. Nochmal speichern. Mana haben wir voll. Oh, das hat nicht viel gebracht. Aber er brennt. Versuch das nicht nochmal, Börschchen. Tja, wir sind überhaupt noch nicht stark. Das bringt irgendwie rein gar nix. Wir sprechen uns noch. Oh, wo ist denn der Craig? Oh, hilft uns diesmal nicht. Wo ist er? Na bitte, geh. Leg dich nie wieder mit mir an. Das war a bissel spät. Aber wir müssen das irgendwie mal machen. Wir brauchen Erfahrungspunkte. Wenn wir nicht endlich mal kämpfen, dann werden wir nämlich nicht stärker. Wir sprechen uns noch. Weg mit der Waffe! Du sagst nicht mir. Hörst du schlecht? Ich sagte, weg mit der Waffe! Na bitte, geht doch. Oh Mann, hey. Gut, wir lassen das jetzt, weil es bringt gar nix. Wir haben nicht die Stärke dazu, dass wir die irgendwie besiegen. Wir müssen jetzt unbedingt uns Gegner suchen. Da ist nichts zu holen. Wir werden jetzt irgendwo anders hingehen. Keine Ahnung, wohin. Und werden jetzt auf alles einhauen, was wir finden, dass wir stärker werden. Da ist der andere wieder. Ach, der Herr hängt fest. Das ist doch schön, oder? Dann können wir es ja mal auf die feige Art gehen. Weil wir müssen ja uns irgendwie mal ernähren von Gegnern. Ich hoff nur, die Pfeile gehen uns nicht aus. Und so ist er. Was haben wir denn sonst noch? Feuerpfeil. Und sonst noch irgendwas an? Nix mehr. Speichern. Gut. So, jetzt aber. Hat doch endlich mal hingehaut. Gibt's da sonst noch was? Was ist los? Nix, nix. Du mieser kleiner Dieb! Da ist nichts zu holen. Dieb, der war doch schon tot. Schaffen wir den?